Aller herzlichsten Glückwunsch. Danke vielmals. Gräfin, ach, ich wünsche Ihnen von Herzen. Danke, dass Sie gekommen sind. Ihr Telefon. Nein, der gehört mir. Du kannst nicht alles. Nein, du willst alles haben. Du bist richtig raff. Evelyn. Hi, ich fühle mich wirklich nicht wohl hier. Ich glaube nicht, dass mich die Gräfin überhaupt sehen will. Nein, nein, nichts. Sie bleiben. Das ist, ja, das ist doch auch mein Fest hier. Ja, unser Fest. Ohne sie hätte ich in Rom ganz bestimmt aufgegeben. Nein, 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 nein. Und außerdem finde ich, es ist mal an der Zeit, dass Christine jetzt... Einen Moment. Christine. Christine. Frau De Angelis auf meinen ausdrücklichen Wunsch hier. Und naja, ich würde mich einfach freuen, wenn du und sie, wenn ihr die Gelegenheit nehmen könntet, euch jetzt hier zu versöhnen. Ich meine, die Frau hat mindestens ebenso viel gelitten wie du. Und, Evelyn meint, es wäre an der Zeit, dass wir uns versöhnen. Ich finde, es ist zu spät. Ja, als ich Ihren Brief bekam, war es zu früh. Dann belassen wir es doch bei einem schlichten guten Abend, hm? Guten Abend, Gräfin. Guten Abend, Frau De Angeli. Willst du nicht was zu trinken für Carina? Hm? Ja, warum nicht? Sie sehen unglücklich aus. Kann ich irgendetwas für Sie tun? Oder habe ich etwas falsch gemacht? Schon gut. Hannes, tun Sie mir einen Gefallen? Natürlich. Bringen Sie mich hier unauffällig raus. Ich muss weg hier. Wo ist denn unser Genie? Das Genie. Evelyn, mein Genie. Willst du mich heiraten?
Na? Wie gefällt dir dein Erfolg? Bisschen bitter, wie mir scheint. Der Eindruck, den du machst, ist ziemlich desolat. Wer zuletzt lacht, lacht am besten. Komm, lass uns doch tanzen. Du hast keinen Grund zu tanzen. Deine Vorstellung hier ist beendet. Du gehörst ins Bett. Also los, komm. Raus hier aus diesem Affenzimmer. Komtesse, eine größere Freude hätten Sie Ihrer Mutter nicht machen können. Und wo ist sie? Lassen Sie nur, ich mach das schon. Bajo del Chopo. Amanto, da Bajo del Chopo no. Al piedi l'alamo. Sì, dell'alamo blanco e verde. Oja blanca tu, oja verde io. Von Raphael Alberti. Schön, nicht? Und was heißt das? Im Erlenschatten, Liebste? Im Erlenschatten nicht. Unter der Pappel ja. In weiß und grün der Pappel. Weißes Blatt du, grünes Blatt ich.